Es war einmal ein Müller, der war arm, aber er hatte eine schöne Tochter. Nun traf es sich, dass er eines Tages mit dem König zu sprechen kam. Da wollte sich der Müller ein Ansehen geben, und er sagte, »Ich habe eine Tochter, die kann Stroh zu Gold spinnen.« »Oh, das ist eine Kunst, die mir wohl gefällt, Müller. Ich nehme dich beim Wort. Du musst mir deine Tochter sofort auf mein Schloss bringen. Noch heute will ich sie auf die Probe stellen.« Da wurde das Mädchen zum König gebracht. Der führte es in eine Kammer, die ganz voll Stroh war, und sagte, »Schöne Müllerstochter, hier hast du Rad und Haspel zum Spinnen. Mach dich gleich an die Arbeit, denn wenn du die Nacht durch bis morgen früh die Stroh nicht zu Gold gesponnen hast, so musst du sterben.« Darauf schloss er die Tür hinter sich zu und ließ die Müllerstochter allein. Da saß sie nun und begann zu weinen. »Ach, was soll ich beginnen? Ich weiß ja nicht, wie man Stroh zu Gold spinnen kann. Und ich bin ganz allein und niemand kann mir helfen. Ach, ich arme, arme Müllers Tochter. Aber was ist das? Da, die Tür ist ja aufgegangen und eine kleine rote Zipfelmütze guckt durch den Spalt. Wer ist da? Ich bin's, das kleine Männchen bin ich. Aber warum weinst du so sehr? Ach, ich soll dies Stroh zu Gold spinnen und weiß nicht, wie ich's machen soll. Das weißt du nicht. Wie sollst du es auch wissen? Ja, das weiß nur ich. Jungfer Müllerin, was gibst du mir, wenn ich's dir spinne? Meine Halskette, liebes Männchen. Mir recht, mir recht. Gib sie mir, so spinne ich's dir. Schnurr, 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 Rädchen laufe, Spule, Rolle, Haspel, spinne das Stroh zu goldenem Faden. Schnurr, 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 noch dreimal gezogen und die Spule ist voll. Oh, voll von reinstem Gold. Nur schnell, steck mir eine neue auf. Morgen früh will ich fertig sein. Noch bevor die Sonne über die Zinnen stieg, war die letzte Spule voll von glänzendem Gold und das Männchen verschwunden. Bald darauf trat der König in die Kammer. Wie geblendet stand er vor dem Glanze und sprach zu sich, »Wie ist das möglich? Ich traue meinen Augen nicht. Das ganze Stroh ist zu Gold gesponnen, zu reinstem, feinstem Gold. Oh, davon muss ich mehr haben, viel, viel mehr. Höre, Jungfer Müllerin, hast du dies zu tun vermocht, so wirst du auch noch mehr können. Hier nebenan ist eine noch viel größere Kammer voll Stroh. Das musst du mir noch zu Gold spinnen. Geh hinein und mach dich gleich an die Arbeit. Denn wenn du morgen beim ersten Strahl der Sonne nicht fertig bist, so musst du sterben.« Da saß nun die arme Müllers Tochter vor dem riesigen Haufen von Stroh und weinte. »Wie soll ich es nur spinnen? Ach, morgen muss ich sterben. Und ich bin doch noch so jung. Wenn nur das kleine Männchen wieder käme.« Da ging auch schon die Tür auf. Die rote Zipfelmütz guckte hervor und das Männchen schlüpfte herein. »Guten Abend, Jungfer Müllerin. Was gibst du mir, wenn ich dir noch einmal das Stroh zu Gold spinne?« »Meinen Ring vom Finger.« »Ja, recht. Gib ihn mir, so spinne ich's dir. Schnurr, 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 Rädchen laufe, Spule, Rolle, Haspel, spinne das Stroh zu goldenem Faden. Schnurr, schnurr, schnurr und dreimal gezogen. Bis morgen bin ich fertig.« Als der König bei Sonnenaufgang kam und das ganze Stroh zu Gold versponnen war, wurde er nur noch goldgieriger. Und so führte er das Mädchen in eine noch viel größere Kammer voll Stroh und sprach, »Schöne Müllerstochter, dieses Stroh musst du mir noch bis morgen früh spinnen. Bist du beim ersten Strahl der Sonne nicht fertig, so musst du sterben. Gelingt es dir aber, so sollst du meine Gemahlin werden und Königin sein.« Als das Mädchen nun wieder allein war, kam das Männchen zum dritten Male und sagte, »Was gibst du mir, wenn ich dir zum dritten Male das Stroh zu Gold spinne?« »Ach, nun habe ich nichts mehr, was ich dir geben könnte.« »So versprich mir, wenn du Königin bist, dein erstes Kind.« »Das wäre Unrecht. Das darf ich nicht, du böser Zwerg.« »So musst du morgen sterben. Überleg es dir, schöne Jungfer.« »Ach, so will ich's dir denn versprechen in meiner Not.« »Recht.
so. Aber vergiss nicht, was du gesagt hast, wenn du erst Königin bist. Darauf spann das Männchen noch einmal das ganze Stroh zu Gold. Am nächsten Morgen kam der König. Und als er den Berg glänzenden Goldes sah, da sprach er: Wahrhaftig, schönes Mädchen, du verdienst es, meine Gemahlin zu sein. Du bist zwar nur eine Müllerstochter, aber eine reichere Frau als dich kann ich gar nicht finden. Und wenn du erst die königlichen Kleider trägst, wirst du auch die Schönste sein. Komm, jetzt wollen wir Hochzeit halten. Über ein Jahr brachte die Königin ein schönes Kind zur Welt und dachte gar nicht mehr an das Männchen. Da schlüpfte es plötzlich in ihre Kammer und sprach: Frau Königin, nun gib mir, was du mir versprochen hast. Gib mir das Kind. Es gehört mir. Oh weh, mein armes, liebes Kind. Ich kann es nicht fortgeben. Ach, lass es mir. Ich will dir alle Schätze des Reiches dafür geben. Nein, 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 nein. Etwas Lebendes ist mir lieber als alle Schätze der Welt. So hab doch Erbarmen. Ich hab mein Kind doch so lieb. Bevor ich es hergebe, will ich lieber sterben. Nun, Frau Königin, weil du gar so weinst, will ich dir 3 Tage Zeit lassen. Wenn du bis dahin meinen Namen weißt, so sollst du dein Kind behalten. Da besann sich die Königin die ganze Nacht und den ganzen Tag auf alle Namen, die sie jemals gehört hatte. Und es fielen ihr viele sonderbare Namen ein. Aber wie sollte sie den richtigen finden? Am nächsten Abend kam das Männchen wieder und fragte: Nun, Frau Königin, wie heiß ich? Heißt du vielleicht Kaspar oder Melchior? Nein, nein, so heiß ich nicht. Oder vielleicht Balthasar, Scarabäus, Ptolemäus. Nein, nein, so auch nicht. So heißt du etwa gar Rippenbiest oder Boxwade oder Spindelbein. Nein, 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 ich habe den seltensten Namen. Niemand weiß ihn, niemand kann ihn erraten. Das ist meine Zauberkraft. Übermorgen komme ich und hol mir dein Kind. Nun schickte die Königin einen Boten aus. Der sollte weit und breit nach den wunderlichsten Namen fragen. Endlich, am Abend des 3. Tages kam er zurück. Da fragte die Königin mit bangem Herzen: Welche neuen Namen hast du gehört? Frau Königin, in allen Städten und Dörfern habe ich keinen neuen Namen finden können. Aber als ich an einem hohen Berg über die Waldesecke kam, wo Fuchs und Has sich Gute Nacht sagen, da sah ich etwas Seltsames. Da hüpfte ein kleines, hässliches Männchen mit einer roten Zipfelmütze um ein Feuer und schrie: Heute back ich, morgen brau ich, übermorgen hol ich der Königin ihr Kind. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Das war das kleine Männchen. Rumpelstilzchen. Das kann nur sein Name sein. Oh, mein treuer Diener, für diese Nachricht sollst du reich beschenkt werden. Bald darauf ging die Tür einen Spalt auf. Eine rote Zipfelmütz guckte hervor und das Männchen schlüpfte herein. Guten Abend, Königin. Nun, weißt du jetzt, wie ich heiß? 3 Namen magst du versuchen. Nun, du heißt vielleicht Kunz. Nein, nein, so nicht. Dann heißt du wohl Hinz. Nein, nein, so auch nicht. So heißest du etwa gar Rumpelstilzchen. Das hat dir der Teufel gesagt, das hat dir der Teufel gesagt. Er hat das Geheimnis meines Namens verraten. Er hat mich um meine Zauberkräfte betrogen. So schrie das Männchen in seinem Zorn und stieß mit seinem rechten Fuß tief in die Erde. Dann packte es sein linkes Bein mit beiden Händen und riss sich selbst
mitten entzwei.